Das ist der Herbst. Das ist der Herbst. Die Blätter fliegen. Durch nackte Zweige fährt der Wind. Es schwankt das Schiff, die Segel schwellen. Leb wohl, du reizend Schifferkind! Sie schaute mit den klaren Augen vom Bord des Schiffes unverwandt. Und Grüße einer fremden Sprache schickte sie wieder und wieder ans Land. Am Ufer standen wir und hielten den Segler mit den Augen fest. Das ist der Herbst, wo alles Leben und alle Schönheit uns verlässt. Das ist der Herbst. Das ist der Herbst. Das ist der Herbst. Das ist der Herbst. Das ist der Herbst.